Aber ist auch viel Arbeit, ne? Wie lange braucht das, um das zu machen? 2 Tage. Es gibt ja auch Leute, die haben alte Ratschen. Der Martin Zaber gehört dazu. Was hast du denn mitgebracht? Also ich schon hier den alten Drehkasten, der schon seit langer Zeit bei uns in der Familie genommen wird. Den hat mein Bruder schon genommen, den habe ich genommen und dieses Jahr hat das erste Mal mein Sohn genommen schon. Dann zeig uns den doch mal. Da könnt ihr beide uns noch mal einen kurz zusammenratschen. Also bei uns ist das so ein bisschen anders. Ich mache jetzt mal den Takt, wie sie den Lütter machen. Ja, Und wir singen dann der englische Gruß immer und so, weil Lütter ist ja musikalisches Tor. Und zwar geht das so 3, 4 Mal und es läutet der englische Gruß, ein jeder Christ beten muss. Ave Maria. Da sieht man, das hat der Martin schon als ein ganz kleiner Bub gemacht. Und er hat auch weiter Musik gemacht, der Martin Zaber. Und was er heute für eine Musik macht, die wollen wir gleich hören. Mach dich mal ab an deinen Platz. Wir kommen gleich nach.